Hallo, hier ist wieder Anke Maltanke. Kolosch so, alles klar auf Maltesisch. Heute möchte ich ein bisschen Maltesisch beibringen, ein ganz klein bisschen. Ich spreche Smalltalk Maltesisch, habe es aber richtig gelernt und kann euch gerne mitunter ein wenig beibringen. Also nur ein wenig. Das sind so vielleicht die wichtigsten Dinge, mit denen ich früher mal angefangen habe. Ich habe 1990 zum ersten Mal Maltesisch gelernt bei einem sehr netten Malteser. Und Kolosch so, könnt ihr immer sagen, alles klar, wie alright, was die Malteser auch gerne sagen, zu allem Erdenklichen. Ich möchte ein wenig Maltesisch vorstellen anhand zwei entzückender Bücher, die ich übrigens nicht selber geschrieben habe, sondern ein Paar, sie ist Schweizerin und er Malteser, Alexander Johnson und Gabriele Rudloff-Bauer. Dieses hier ist die maltesische Variante. Ich vertreibe dieses Buch bei Ankes Malta Shop auf Maltesisch, auf Englisch und auf Deutsch. Diese Bücher sind total niedlich für alle Menschen, die Katzen lieben. Und zwar geht es nicht in erster Linie um Katzen. Katzenbücher gibt es Tausende, aber es geht um die Wohltäter auf den maltesischen Inseln Malta und Gozo, die sich um die streunenden Katzen kümmern. Ihr kennt es alle, nicht nur auf Malta und Gozo, im Süden gibt es sehr viele streunende Katzen und auf Malta gibt es überall Menschen, oft alte, manchmal aber auch junge, alle möglichen Leute füttern nicht nur die Katzen, sondern sie lassen sie impfen, sie kastrieren sie, sie markieren sie und sie kümmern sich täglich um die Kätzchen und es geht ihnen deswegen relativ gut. Das Buch kann ich wirklich wärmstens empfehlen. Ich habe auch in dem Maltesischen eine warme, herzige Widmung erhalten. Biselem mil altana ual imhaba tal gseyer maltin. Da seht ihr mal die Widmung und ich übersetze das mal kurz. Das also mit herzlichen Grüßen von den Autoren und an unsere Liebe für die Katzen der maltesischen Inseln. Dieses Buch sieht so aus mit dem Untertitel, mal kurz hinschauen, wer sich für Maltesisch interessiert. Il Gseyer Taltates. Il Gseyer Taltates heißt die Inseln der Katzen. So heißt ja auch Inseln der Katzen das deutsche Buch. Gseyer sind die Inseln, Gzira wäre die Einzahl. Taltates ist Katzen und Atus ist die Katze. Die Konsonanten spielen in allen semitischen Sprachen eine unglaublich wichtige Rolle. Es sind meist 3 Buchstaben, auf die es ankommt. Hier zum Beispiel bei Katze Q, T und S. Daran erkennt man den Stamm. Daran erkennt man, dass Einzahl und Mehrzahl, dass es letztlich wegen Q, T und S diese Verbindung gibt und zusammengehörig ist. Sehr schwer am Anfang, auch nicht so leicht zu erklären, diese semitischen Sprachen. Das maltesische Alphabet hat 30 Buchstaben und einige davon sind diakritische Sonderzeichen. Das heißt, das sind Buchstaben mit Strich oder Punkt. Ansonsten ist es ja zum Glück Lateinisch, daher können wir es schon relativ einfach lernen, relativ. Es ist für uns aber doch eine ziemlich schwierige und am Anfang sehr andere Sprache. Es ist eben eine semitische Sprache. Wir sind eher romanische etc. gewohnt. Den Untertitel noch,
il-persuni xejn imfaħra li jieħdu ssib il-tates tajtrik für sehr Maltin. Das sind eben die Wohltäter, dies alles, il personi xejn, was ich eben gesagt habe, das sind im Prinzip dann die Wohltäter, die sich kümmern, liebevoll, um ihr Tates, Tatrik, die Katzen der Straße, die Straßenkatzen der maltesischen Inseln. Ich zeige das nochmal so und verbleibe mit ganz freundlichen Grüßen aus Berlin und für Katzenfreunde, ich bin's auch, das sieht man ja hier, ich trage ja immer das Typische, vielleicht ist es euch schon aufgefallen. Also ich sage Saha Unarak, bis bald und mache dann wieder aus. Ciao, ciao.